Ja, hallo zusammen. Hier ist wieder mal Crafter LP und ich nehme heute mal nicht Minecraft Hunger Games auf, sondern Minecraft Trouble in Mineville. Nach dem Intro geht's weiter. Ja, hallo zusammen. Hier bin ich wieder mit Trouble in Mineville und das ist jetzt meine erste Folge. Die Map kenne ich noch gar nicht. Trouble in Mineville, das ist einfach, keine Ahnung, ein PvP Game wie jedes andere. Nur es ist einfach extrem geil, weil es gibt einen Verräter, Detektiv und alle anderen sind unschuldig. Also es kann, glaube ich, auch mehrere Verräter geben, bin mir nicht sicher. Auf jeden Fall, ich muss jetzt hier am Anfang ganz viele Kisten finden. Ich habe schon mal ein Steinschwert, das ist nicht schlecht. Und es geht nicht darum, dass der Verräter alle Unschuldigen tötet. Der Detektiv muss herausfinden, wer es ist, und die Unschuldigen können ihm dabei helfen. Und ja, in 5 Sekunden geht's los. Und dann sehe ich auch im Chat, was ich bin. So. You are traitor. Oh, ich bin Verräter. Wie geil ist denn das mal? Die erste Folge Verräter. Endgeil. So, hier killen wir gerade den ersten. Das ist sehr. Ja, es geht der Bogen noch. Ja, das ist ja wunderbar. Jetzt irgendwie habe ich da XP bekommen. Und da kann ich dann irgendwie in den Zeugshop, in den Verräter-Shop, in den Trader-Shop. Und ich kann da Zeug kaufen, aber ich weiß nicht genau, wie. Warte, vielleicht steht das da oben. Ah, da sehe ich noch die anderen Traders. Oh shit, ich habe Trader gekillt. Selten dämlich. Detektiv, Haber, Lesemaus, Christmas. Also. Vielleicht kann ich da mal Help eingeben. Nö. Ja, keine Ahnung. Ich muss wieder mal noch erkunden, da kann man dann irgendwie so Creeper-Pfeile kaufen und so. Und ja. Scheiss mir gerade an, habe ich einen Trader gekillt. So, hier ein bisschen Friedenszeichen machen. Und dann von hinten angreifen. Der ist, glaub ich, nicht Trader. Ah, das sieht man dann auch am roten Namen. Ja, ich greife nicht einfach mal an. Von hinten. So, mit dem Bogen hinten nachher taschen. So. Hier Bogenbattle. Oh, abhauen. Nein, Mann. Ja, fängt ja schon mal scheiße an. Ich glaube, ich hänge noch grad mal eine Folge dran. Ja, könnt ihr sie doch mal ein bisschen beobachten. So. Wer ist eigentlich noch so Traitor? Das ist, glaube ich, ein Detektiv. Ah, das ist der, der mich gekillt hat. Ja, ich würde sagen, oh. Das wär's dann mal gewesen für die Folge. Die nehmen sicher noch mehr auf. Wenn es euch gefallen, würde mich eine Bewertung freuen. Und ja, da habt ihr es gesehen, das war so ein Creeper-Pfeil gewesen. Die sind ganz viel, was mache ich die? Jo, auf jeden Fall, das wär's wieder mal gewesen für heute. Mal schauen, ob ich noch eine zweite Folge aufladen heute, aber auch eher nicht. Und ja, man sieht sich, würde ich meinen.